Hallo! In unserem heutigen Video vergleichen wir zwei Siemens IQ700 Waschmaschinen, die den Höhepunkt deutscher Ingenieurskunst in Sachen Effizienz und Technologie repräsentieren. Die WG454B42, 9 Kilo auf 400 Uminchiro, und die WG55B2014, 10 Kilo auf 600 Umin. Beide Maschinen gehören zur IQ700-Serie und zeichnen sich durch ihre maximale Energieeffizienz, Klasse A, den langlebigen IQ Drive Motor und das fortschrittliche Anti-Flecken-System aus. Sie unterscheiden sich jedoch in Kapazität und Leistung. Welches Modell bietet das beste Preis-Leistungs-Verhältnis für Ihren Haushalt? Das finden wir jetzt gemeinsam heraus. Die Siemens WG454B42 sticht mit einer Kapazität von 9 Kilogramm hervor, ideal für die meisten Haushalte und mittelgroße Familien. Die Schleuderleistung von 1400 Umdrehungen pro Minute gewährleistet eine gute Wasserentfernung und hilft, die Trockenzeit zu reduzieren. Einer ihrer größten Vorteile ist die Home Connect-Funktionalität, mit der Sie den Waschvorgang über Ihr Smartphone von überall aus steuern und verwalten können. Zusätzlich ermöglicht die SpeedPack XL-Funktion eine Beschleunigung des Waschvorgangs, was Ihnen im Alltag Zeit spart. Die Maschine verfügt außerdem über die Funktion Hygienedampf, die eine tiefenreine Reinigung und die Reduzierung von Allergenen gewährleistet. Das bekannte Anti-Flecken-System, 16 Optionen, bietet eine spezialisierte Wäschepflege, die selbst hartnäckige Flecken behandelt, und der IQ Drive Motor garantiert einen leisen und langlebigen Betrieb. Vorteile der Siemens WG44B240, 9 Kilogramm Kapazität, ideal für die meisten Haushalte. Energieeffizienzklasse A, maximale Effizienz und langfristige Ersparnis. Home Connect, intelligente Steuerung und Verwaltung über das Smartphone. SpeedPack XL, schnelles Waschen ohne Qualitätseinbußen. Zugänglicher Preis, bester Einstiegspreis in die IQ700-Serie. Achtung, jetzt wird es relevant. Der durchschnittliche Marktpreis für die Siemens WG44B42 liegt bei 58 €, was angesichts der IQ700-Ausstattung bereits einen ausgezeichneten Wert darstellt. Wir konnten jedoch für unseren Kanal ein Spezialangebot sichern, das diesen Preis noch attraktiver macht. Das ist eine einmalige Gelegenheit. Nicht verpassen! Klicken Sie auf die Links in der Beschreibung oder im angepinnten ersten Kommentar und sichern Sie sich Ihre Maschine noch heute. Gefällt Ihnen unsere Analyse? Geben Sie uns einen Daumen hoch und abonnieren Sie den Kanal, um keine weiteren Vergleiche und Produktreviews mehr zu verpassen, die Ihren Alltag vereinfachen. Nun stellen wir die Siemens WG650B1014 vor, das überlegene und leistungsstärkere Modell der IQ700-Serie. Mit einer Kapazität von 10 Kilogramm und beeindruckenden 1600 Umdrehungen pro Minute ist sie ideal für größere Familien und alle, die maximale Performance bei der Trockenvorbereitung suchen. Was dieses Modell wirklich auszeichnet, sind die Leistungsverbesserungen. Die zusätzliche Kapazität von 10 Kilogramm, die höhere Schleuderdrehzahl 1600 Uminal und das Siegel Made in Germany, das das Qualitätsversprechen untermauert. Das technische Highlight ist das Power-Speed-System, das bessere Ergebnisse in kürzerer Zeit garantiert, sowie die Funktion Smart Finish Bügelhilfe, die Falten durch Dampf um bis zu 40% reduziert. Die Maschine verfügt außerdem über die Water Perfect Plus Technologie für eine ideale Wassernutzung und die Funktion Mini Load für einzelne Wäschestücke. Vorteile der Siemens WG550B2241, 10 Kilo Kapazität, perfekt für große Ladungen, Hausline 600 U Mini-Dice, schnellere und effizientere Trocknung, Made in Germany, Symbol für überlegene Qualität und Langlebigkeit, Smart Finish, Reduzierung des Bügelaufwands um bis zu 40%. Der Durchschnittspreis für die Siemens WG56B2241 liegt bei 899 €, was für ein 10 Kilogramm Modell mit 1600 Umin und Made in Germany Siegel ein überraschend guter Wert ist. Über unsere Links in der Beschreibung oder im ersten Kommentar können Sie sich natürlich ein noch besseres Angebot sichern. Zusammenfassend sind beide Siemens IQ700 Modelle eine ausgezeichnete Wahl, bedienen aber unterschiedliche Prioritäten. Die WG44B240 ist die perfekte Wahl für alle, die Effizienz, die Premium-Konnektivität und den besten Einstiegspreis in die IQ700-Serie priorisieren. Die WG55B211 ist für diejenigen, die maximale Kapazität und überlegene Schleuderleistung suchen.
Die finale Entscheidung hängt von Ihren Prioritäten ab. Effizienz zum zugänglichen Preis oder zusätzliche Kapazität und überlegene Trocknungsleistung. Um mehr zu erfahren und die Angebote zu nutzen, klicken Sie jetzt auf die Links in der Videobeschreibung. Welche dieser Siemens EQ700 Waschmaschinen passt am besten zu Ihrem Alltag? Hinterlassen Sie uns einen Kommentar. Ein wichtiger Tipp zum Schluss: Nutzen Sie die Gelegenheit und legen Sie Ihr Wunschmodell jetzt direkt in den Warenkorb. So sichern Sie sich den aktuellen Preisvorteil, auch wenn Sie den Kauf erst etwas später abschließen. Achtung! Wir konnten einen exklusiven Rabatt für Sie, die Zuschauer unseres Kanals, aushandeln, der den Preis beider Siemens EQ700 Modelle senkt. Diese einmalige Preisgelegenheit gilt nur heute. Nutzen Sie den Link in der Beschreibung oder im angepinnten ersten Kommentar und sichern Sie sich Ihre Siemens Waschmaschine, bevor das Angebot endet. Dies ist Ihre Chance, eine Waschmaschine mit der modernsten Technologie von Siemens zu einem unschlagbaren Preis zu kaufen. Greifen Sie jetzt zu!